Predigten zweite Teil. Gott spricht über Spirituality. We start again my life story about spirituality. Wir machen jetzt weiter bei meiner Lebensgeschichte über die Spiritualität. As a God heart. Als Gottes Herz. My age was now 8-year-old. Ich war jetzt 8 Jahre alt. But something has intensive change inside of me. Aber etwas hatte sich sehr tief in mir verändert. The key which God gave to me. Der Schlüssel, den Gott mir gab, That pray that my love grow in God. dass ich beten sollte, damit meine Liebe in Gott wächst, Was taking every block away. nahm jede Blockade weg And my spiritual senses was opening. und meine geistigen Sinne öffneten sich. Ladies and gentlemen, we have spiritual external 5 senses. Meine Damen und Herren, wir haben äußerliche 5 Sinne, Which function in this external world. die in dieser äußerlichen Welt funktionieren. But we have also 5 spiritual senses. Aber wir haben auch 5 spirituelle Sinne. With these spiritual senses, Mit diesen geistigen Sinnen we want to come to know a invisible spiritual world. Mit diesen 5 geistigen Sinnen möchten wir die geistige Welt kennenlernen. So external 5 senses function in this external world. In dieser äußerlichen Welt funktionieren die äußerlichen 5 Sinne. But for invisible spiritual world, Aber für die unsichtbare geistige Welt we need 5 senses brauchen wir 5 Sinne, which can function in invisible world. die in dieser unsichtbaren Welt funktionieren. And question is, who can open our 5 spiritual senses? Und die Frage ist jetzt, wer kann unsere 5 geistigen Sinne öffnen? Divine truth, Göttliche Wahrheit, or if we come to know most knowledge about spirituality, ist es göttliche Wahrheit? Oder wenn wir das meiste Wissen über die Spiritualität kennenlernen? but if we don't have a observation and experiences, Aber wenn wir keine Erfahrung und Beobachtung haben, then this spiritual truth is only in the books. dann ist dieses geistige Wissen nur in den Büchern vorhanden. And the books you can buy everywhere. Und diese Bücher kannst du überall kaufen. So in this time period of 8 and 9, Das heißt, in dieser Zeitperiode, als ich 8 und 9 Jahre alt war, something amazingly happened passierte etwas Erstaunliches. while I was silent moment asking God that touch my heart in your love. Während ich Gott in diesen stillen Momenten danach fragte, mein Herz zu berühren, My spirit was coming out. kam mein Geist raus aus meinem Körper. Like every prophet, So wie jeder Prophet, like every Sufis, so wie es bei jedem Sufi war, or happened to every spiritual seeker. oder auch mit jedem spirituellen Sucher passierte, When spirit come out, wenn der Geist den Körper verlässt, is also bring some kind of fear. dann bringt es auch eine Art Angst mit sich. Only very few stages. Aber nur in ein paar Stadien. But if you are in love with God,
Aber wenn du in Gott verliebt bist, then the fear of death go away. dann geht diese Angst des Todes auch weg. And God gave me the right key. Und Gott gab mir den richtigen Schlüssel, That pray that my love grow in God. dass ich beten sollte, dass meine Liebe in Gott wächst. So when my spirit was coming out, Das heißt, als mein Geist meinen Körper verließ oder aus mir rauskam, fear was not touching me. berührte mich die Angst gar nicht mehr. I want to open my wings Ich wollte meine Flügel öffnen and I want to fly away. und ich wollte weit wegfliegen. And I want to research where is God. Und ich wollte nach Gott suchen. I wanted to know what is human destination. Ich wollte herausfinden, was ist die menschliche Bestimmung? What is my human destination? Was ist meine menschliche Bestimmung? Where, how far I know myself Wie weit kenne ich mich selber? and where I come from. Und woher komme ich? I want to know the whole truth, totality about myself. Und ich wollte die ganze, totale Wahrheit über mich herausfinden. Whole totality. Die ganze, alles. Same time, Und gleichzeitig I wanted to know wollte ich auch wissen, what is why human deep connection is to research his creator. warum hat der Mensch so eine tiefe Verbindung damit, seinen Schöpfer zu suchen? And what can make human being happy? Und was kann die Menschen glücklich machen In this life, in diesem Leben? the people who live in the material world, Die Leute, die in der materiellen Welt leben, if you ask them, wenn du sie fragst, what makes you happy? was macht dich glücklich? You will hear in this material world different answers. Dann wirst du in dieser materiellen Welt viele Antworten hören, viele verschiedene. Some will say, Manche werden sagen, if I become successful in my career, I'm happy. wenn ich in meiner Karriere erfolgreich werde, dann bin ich glücklich. Some want to have power. Manche wollen Macht haben, Others want to increase their knowledge. andere wollen ihr Wissen erweitern. Many want to have money and possession. Viele wollen Geld und Besitztümer haben. Others say, if I can meet my partner, I would be happy. Und andere sagen, wenn ich meinen Partner treffe, meinen idealen Partner, dann bin ich glücklich. But if we take this question to God Aber wenn wir die Frage in Richtung Gott bringen and ask God, und Gott selber fragen, God, what makes you happy? Gott, was macht dich glücklich? If we give you some possess, you will be happy. Macht es dich glücklich, wenn wir dir Besitz geben? God will say, everything is belong to me. Dann wird Gott sagen, alles gehört doch schon mir. Whole universe belong to me. Das ganze Universum gehört mir. If we say to God, you will be happy if we help you in your knowledge, Und wenn wir Gott fragen, wirst du glücklich sein, wenn wir dir in deinem Wissen weiterhelfen? God says, my knowledge is divine. Dann wird Gott sagen, mein Wissen ist doch schon göttlich. I have created everything. Ich habe doch alles erschaffen. We can ask God, you want to become famous? Und wir können Gott fragen, möchtest du berühmt werden? God say, everyone know me. Und Gott sagt, jeder kennt mich doch. Human creation know me. Die menschliche Schöpfung kennt mich. Angel creation know me. Die Engelschöpfung kennt mich. Whole eternity I create so many creatures.
In der ganzen Ewigkeit habe ich so viele Schöpfungen erschaffen, die mich They all kennen. know me. Und die kennen mich alle. Then question arises, Und dann erhob sich die Frage, God, what make you happy? Gott, was macht dich glücklich? So God answer, we like to hear. Und Gottes Antwort wollen wir hier jetzt hören. God came out from darkness. Gott kam aus der Dunkelheit heraus. He created light. Er erschuf das Licht. He created eternity. Er erschuf die Ewigkeit. He created a heaven. Er erschuf den Himmel. He created beautiful heaven. Er erschuf einen wunderschönen Himmel. He created beautiful creation. Er schuf wunderschöne Schöpfungen. But nobody was there Aber niemand war da, to see. um dies zu sehen. God was alone. Gott war alleine. Love was there, Die Liebe war da, but there was no one to take it. aber es war niemand da, der sie annehmen konnte. To give love, Liebe zu geben, to give happiness, Glückseligkeit zu geben, to give you the heaven. dir die Himmel zu geben. God created everything for his love. Dafür erschuf Gott alles für seine Liebe. So what made God happy? Also was macht Gott glücklich? Love. Liebe. Love you cannot have alone. Liebe kann man nicht alleine haben. Ladies and gentlemen, for love you need a two person. Meine Damen und Herren, für Liebe braucht man zwei Personen. Actually, we are a love creation in God's eyes. Eigentlich sind wir in Gottes Augen eine Schöpfung der Liebe. But I think we don't believe ourselves we are love creation. Aber ich glaube, wir glauben nicht mal selber, dass wir eine Schöpfung der Liebe sind. If we look at our habit, Wenn wir unsere Gewohnheiten betrachten, seems like we are fallen people. dann scheint es so, als wären wir gefallene Leute. We are selfish, Wir sind selbstsüchtig, egoistic, egoistisch. I. Wir sagen immer ich. We are arrogant. Wir sind arrogant. We have many sickness inside of us. Wir haben viele Krankheiten in uns. We are carrying so much darkness inside of us. Wir tragen so viel Dunkelheit in uns. But God was creating us a love creation. Aber Gott hat uns als Liebeschöpfung erschaffen. Imagine, Stellt euch mal vor, this nature is so beautiful. diese Natur ist so wunderschön. Everybody says nature is so beautiful. Jeder sagt, die Natur ist so wunderschön. But this nature was created for human being. Aber diese Natur wurde für die Menschen erschaffen. So human being should be in love higher than nature. Das heißt, dass die Menschen noch viel höher in der Liebe sein sollten als die Natur. Because nature was created for human being. Weil die Natur war für die Menschen erschaffen. But today, Aber heutzutage, because we are living so down, weil wir in einem so niedrigen Stadium leben, nature is so beautiful. ist die Natur so wunderschön. It reminds our dreams Es erinnert uns an unsere Träume, that we could be like nature. dass wir wie die Natur sein könnten. We could be harmonized with this beautiful creation. Wir könnten mit dieser wunderschönen Schöpfung harmonieren. So now, between this 8, 9 and 10, my spirit was coming out. Und jetzt im Alter von 8, 9 und 10 Jahren kam mein Geist aus meinem Körper. What was happening to my spirit then? Was passierte dann mit meinem Geist? You will be surprised, maybe you ask me. Ihr werdet überrascht sein, wenn ihr mich fragt. Are you flying in west or east? Flugst du nach Westen oder Osten? North or the south?
Norden oder Süden? Where you was going actually? In welche Richtung gingst du? And those answers we will talk about in our next day's lecture at God Heart Speak about His spiritual growth. Und über diese Wahrheiten werden wir das nächste Mal sprechen, wenn Gottes Herz über sein geistiges Wachstum spricht. Thank you. Dankeschön.